Wie man die einzelnen Sandkörner nicht mehr trennen kann, so kann auch das Brautpaar und die Familie nicht mehr getrennt werden. Eine Verbundenheit, die ein Leben dauert. Ich versichere dir, dass ich immer für dich da sein werde, egal wie es dir geht. Ich verspreche dir, deine Sonnenseiten zu schätzen und deine Schattenseiten zu respektieren. Um dich glücklich zu machen, damit du dich geliebt fühlst. Ich kann dir versprechen, dass ich dich durch jede Krise begleite. Mit dir lache, mit dir weine, mit dir träume und dich mit Rat und Tat unterstütze. Ich verspreche, dass es mir egal ist, ob du dick oder dünn oder alt oder unsportlich wirst. Ich werde dich immer schön und sexy finden. Ich verspreche, dass ich die Aufgaben übernehme, die keiner von uns beiden machen will, wenn du sie wirklich noch mehr hast als ich. Wie zum Beispiel Geschirrspüler ausräumen oder die Meerschweinchen ausmisten. Ich kann dir versprechen, dass ich dein Beschützer sein werde, dein Begleiter, dein Berater, dein Freund, deine Familie, dein Alles. Ich verspreche dir meinen Respekt, meine Loyalität und meine bedingungslose Liebe ein Leben lang. Ich liebe dich, so wie du bist. Wir haben eine traumhafte Familie und wunderbare Kinder und heute feiern wir unsere Hochzeit mit einem großartigen Fest. Ich bin der glücklichste Mann. Ich weiß nicht, was ich noch weiter sagen sollte, außer ich liebe dich. So wie am ersten Tag und für immer. Ihr wisst, ihr seid heute hier zusammengekommen und habt euch nicht weniger als eure gemeinsame Zukunft versprochen. Seite an Seite, Hand in Hand und jetzt als Mann und Frau. Das ist ein wichtiges Versprechen, aber wir wissen alle, im alltäglichen Eheleben ist es nicht immer einfach. Deshalb glaube ich, die Kunst des Liebens besteht darin, sich nahe zu sein, ohne sich nahe zu treten. Sich täglich zu sehen, ohne alltäglich zu werden. Eins zu sein und doch zwei zu bleiben. In diesem Sinne wünsche ich euch, Stefan und Sigrid, alles Liebe und Gute für eine gemeinsame, glückliche Zukunft.